. . . . . . . . . Ich heiße Emanuela. Jan. Jan. Wenn ich dir helfe, willst du mich mit? Warum ich? Wie viel hast du bekommen? Komm, sag's mir. Ich will's wissen. Sag's mir. Was ist mein Leben wert? Wie viel hast du mein Leben verkauft? Wie viel? Du weißt nicht, ich weiß nicht, mein Leben! Du weißt nicht, mein Leben, Jan Maybach, dass du dich in Deutschland mit all deinen Komoditäten hast. Du weißt nicht, was du hier mit der Pobreza vivst. Du weißt nicht, was du hier mit der Pobreza vivst. Du weißt nicht, was du hier mit der Pobreza vivst. Du weißt nicht, was du hier mit der Pobreza vivst. Ich hatte zwei Möglichkeiten. Oder ich mich protestierte. Oder ich war das. Und du weißt, was ich wähle. Und du weißt, was ich wähle. Und du weißt nicht, überhaupt nicht. Nichts in der Pension. Es ist also nichts passiert? Nichts passiert! Ich bin es. Ich bin es. Wenn du nicht so, ist das nicht ein Spiel mit Kindern. Ich will nicht, dass nichts zu tun, Frau. Kannst du das verstehen? Und du, Minerva? Kannst du nicht, dass ich nichts zu tun? Ich habe 25 Jahre alt. Ich habe genug für die Welt. Ich will nicht für eine Beste. Ich habe noch einen Jahrzehnt. Ich bin es. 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 Amadito. Ich bin es. Du und die Frau. Wie liebe ich. Na, Türke. So, Amalita, do you have anything special to say to me? Uh... You must have thought of something romantic for tonight. I love you with all my heart. That's not very original. No. Eh... ¿En qué te trabajas? La hago contabilidad y un negocito. Cool. Te sigo. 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 Te sigo.